Dein Hund kann es dir nicht sagen, aber sein Gewicht spricht Bände. Ich habe dir ein Vergleichsdiagramm erstellt. Bleib dran, um zu sehen, ob dein Hund zu dick oder zu dünn ist. Die Folgen von Übergewicht bei Hunden können zum Beispiel sein Diabetes, Herz-Kreislauf-Erkrankung, Gelenkserkrankung. Vergleiche folgende 3 Punkte mit dem Schaubild: Rippenbereich, Brust-Bauchlinie und von oben die Ansicht der Taille. Speichere dir dieses Video ab, um deinen Hund später zu vergleichen, und folge uns für weitere Hunde-Workouts und Tipps.